Ein recht neues Flugzeug der japanischen Seestreitkräfte. Erstflug war 2007, in Dienststellung 2013. Und das ist das erste Mal, dass wir dieses Flugzeug im Himmel über Deutschland sehen, diesen Seeaufklärer aus Japan. Making its first flight in 2007, entering service in 2013, so a brand new aircraft this. Making its first flight in the German skies here in Berlin. P-1 mit einem beeindruckenden Start. Das waren jetzt ungefähr 130 Knoten, ein Steigwinkel von 25 Grad und auch relativ leise. Das sind eben moderne Flugzeuge. Very high-powered takeoff there, 134 knots at 25 degrees. Die Kawasaki P-1, ursprünglich auch als PX oder XP-1 bezeichnet, ist als Ersatz für die Lockheed P-3 vorgesehen, ein Seeraumüberwachungsflugzeug für die japanischen Meeresselbstverteidigungskräfte von der Firma Kawasaki Heavy Industries entwickelt. Die Höchstgeschwindigkeit liegt bei 830 Stundenkilometer und die maximale Flughöhe bei 13.500 Meter, also gut 44.000 Fuß. Maximum speed on the P-1, 830 kilometers an hour, capable of maintaining an altitude of 44,500 feet, around about 13,500 meters. Der Anflug von rechts in 500 Fuß Höhe, also 150 Meter mit 180 Knoten, das sind gut 300 Stundenkilometer, 350 Stundenkilometer in einem rechten Vollkreis. Making a right-hand circle from the center from 500 feet, doing about 180 knots. Und wenn er jetzt aus dem Vollkreis wieder auf uns zufliegt, wieder zurückkommt, meine Damen und Herren, schauen Sie mal nach unten. Die sogenannten Bomb Bay Doors, also die Türen des Waffenschachtes werden dann geöffnet sein. Das kann man wunderbar sehen. Und wenn er dann wieder abfliegt, wird er wieder diese Türen wieder schließen. Well, at the end of this turn, as he comes back towards us, you'll see that he's opened the bomb bay doors under the forward fuselage. A massive bomb bay on this aircraft, capable of carrying a very wide variety of weapons. Design on this aircraft began in 2001, making its first flight, as we said, in 2007 at Gifu Air Base. The idea is to require 70 of these at a fixed price of $140 million to replace 80 P-3C Orions. Die P-1 nahm bereits teil am Royal International Air Tattoo 2015 und an der Paris Air Show 2017 und dieses Jahr eben hier auf der ILA 2018. Das ist wie gesagt das erste Mal, dass die P-1 in Deutschland fliegt. 2015 saw the P-1 visit the Royal International Air Tattoo at Fairford in England. 2017 it was at the Paris Air Show. And this year, of course, it's the first time this aircraft has appeared in Germany at ILA 2018. Und dieser Vorbeiflug jetzt in Landekonfiguration mit 110 Knoten, das sind 200 Stundenkilometer. And landing configuration now, doing just 110 knots. Very stable, very slow approach to land. Remarkably short takeoff and landing needed by this aircraft for such an aircraft of this size. Der Pilot heute, der kommandierende Pilot, ist Commander
Masahito Ito. Und was er an Berlin oder Deutschland liebt, hat er im Vorfeld zu uns gesagt, dass er das deutsche Bier für das Beste der Welt hält. Part of the aircraft is Commander Masahide Ito, and he wants you to know that he thinks that German beer is best. Ich denke, er hat recht. He's absolutely right. Capable of 300 knots, around about 500 kilometres an hour, as we said. He's going to be making a very fast turn, an almost fighter-like turn, look at this, to start his high-speed pass. Ja, und eine kleine Zwischendurchsage: am Karrieretag der Bundeswehr befinden sich zwei Kinder, und zwar Annika und Thees. Die Eltern sind Rita und Michael Böschen. Ihre Kinder Annika und Thees befinden sich am Karrieretruck der Bundeswehr. Das ist diese große blaue LKW im vorderen Bereich, im Ausstellungsbereich der Bundeswehr. Und das waren jetzt über 90 Grad und genau 110 Grad Schräglage, als er hier nach oben gezogen hat und aus der Display Area wieder rausgeflogen ist. Zeigt, wie manövrierfähig auch diese großen Flugzeuge und schweren Flugzeuge heutzutage sind. That's a big heavy aeroplane, as you already know, and that was 110 degrees of roll as he went over the top of that manoeuvre. Very sprightly, this thing. As we were saying, a very wide variety of weapons can be fitted to the P-1, from air-to-surface missiles, anti-ship missiles, self-defense missiles, and of course torpedoes for anti-submarine and anti-ship work. So a real arsenal of seaborne weapons. Ja, und jetzt kommt er hier zur Landung rein und wir bedanken uns wirklich vielmals. Das ist nicht selbstverständlich, für die lange Anreise aus Japan, um uns hier die Kawasaki P-1 zu zeigen. Dank geht an Kawasaki, Dank geht an die japanischen Streitkräfte. Und ich versuche das mal in ordentlichem Japanisch nochmal hinzubekommen. Nihon no minasan arigato. Very good, that was perfect. Well, many thanks to Kawasaki and many thanks to the Japanese Self-Defense Force as well for bringing us this remarkable aeroplane here today. And we'd like to say Nihon no minasan arigato, or thank you very much. Nicht wirklich typisch japanisch. Die Verbeugung, der Dank, finde ich ganz toll. Vielen Dank nochmal. Wunderbare Vorführung. Well, we've not seen him do that before, ladies and gentlemen, but that is a very formal Japanese tradition to bow after a performance or to say thank you. And I've never seen an aircraft do it before.